Herzlich willkommen miteinander zu einer neuen Folge Rocket League und wir sind heute nicht allein, heute ist mit dabei die Melanie. Hallo. Das ist meine Freundin und wir haben mal gedacht, wir können mal zusammen spielen und es wird ein Team Skill geben, Folge. Das ist eine neue Serie, das heißt, wir spielen da immer das Zweite, je nachdem, wie es geht von der zeitlichen her, wie oft sie bei mir ist. Und unser Ziel ist eigentlich vom Team Skill, dass wir vom Semi-Profi und vom Profi, wo ich bin, und Semi-Profi wird Nani, eigentlich ins Expert zu kommen. Und das wird sich dann über die jeweilige Folge dann erstrecken. Wir spielen erstmal da oben die Playlist, zu wieder reinkommen, weil also ich habe jetzt letzte Woche noch ein paar Mal gespielt. Die Melanie hat sie in einem halben Jahr nicht mehr gespielt. Und das heißt, wir spielen heute einfach mal los und spielen einfach unsere erste Runde. Wir spielen auch zuerst mal schneefrei und eventuell dann nachher Chaos, zum extra ein bisschen ragen. Und dann schauen wir mal. Schneefrei ist auch für dich, glaube ich, Melanie, auch ein bisschen einfacher. Das schauen wir mal. So. Falls es euch gefallen hat, dann lasst auch ein Like da. Und falls ihr mehr wollt sehen mit der Melanie, dann schreibt es in die Kommentare. Ich kann auch nicht versprechen, dass die Folgen regelmäßig kommen, weil Melanie auch nicht jeden Tag bei mir ist. Ich wohne noch daheim und Melanie auch. Jetzt hoffen wir, kommen gerade in eine Runde. Ja. Super. Schneefrei. Dann gehen wir gerade hier rechts gesendet, pinke Mädchen, das ist die Melanie, und links der gelbe Auto, das ist von mir. Jetzt sind das super eingespielt. Komm, komm, komm. Nein, das war schon nicht mal weg. Hey! Mann, pass auf! Ah, das spricht gar nicht auf. Ah, scheiße. Das Problem ist, ich kann mich gar nicht konzentrieren, wenn neben mir eine andere Person ist oder einfach Splitscreen, hast du nicht so viele Möglichkeiten. Was wir halt noch im Splitscreen könnten spielen, wird beispielsweise FIFA oder auch, hier geht's ja. Ja, ist das andere Spiel, wo mir jetzt gerade nicht fällt. FIFA und BO3. Komm! Ah, Ah, Mann, schon zwei Vorlagen. Ich kann durch, das Ball einfangen. Schiess mit, schiess mit! Yay! Jawohl, Melanie muss ein bisschen riesig sein, das ist über Kreuz da das Mikrofon, ich brauche das noch. Und das Lustige ist, ich blende jetzt ein. Wir haben voran, vor dem Nacht, also nachher schon Nacht, also, schon mal eine Runde Rocket League gespielt, nur zum Schauen mit dem Mikrofon, ob das überhaupt geht. Und dann ist etwas passiert, also das blende ich jetzt ein. Hier und jetzt sind die einzigen, die parieren, die mir eigentlich nicht gefallen. Ja, okay. Hast du das jetzt gerade gesehen? Was? Wo mich eingefahren ist? Nein, sicher nicht. Komm, geh mit, Make. Alter! Das arme Mikrofon! Du, ich brauch das im Fall noch! Juhu! Da gibt's einen Spoiler in 3, 2, 1. Melanie hat fast das Mikrofon kaputt gemacht und hat die ganze Hütte erschüttern lassen von ihrem Urgeschrei. Was sagst du dazu? Ich kann nicht mehr mich können zurücknehmen. Nein, So? nein, nein! Ah, Was hast du gemacht? Was bin gar nicht ich gewesen? Ich bin gar nicht vorne gewesen. Sorry, gell? Schau, was machst du? Ich versuche parieren. Ein Deut machst. So, ich gehe jetzt. Ja, mach. Verreis. Hey! Geh mit. Ja, in die Mitte jetzt schon. Ja, geh mit. Vertrau mir doch mal. Wo bist du jetzt? Wo bist du jetzt? Ah! Woo! Jawohl, 2. Eben, schneefrei ist vor allem ein bisschen einfacher, weil halt der Ball geht mit der Wand mit, du kannst viel besser jemanden, Das war einfach cool gewesen. sagen, ist egal, es steht Alessio. Steht viel besser, wo der Ball ist. Man kann viel schneller erraten, wo der Ball ist. Und deswegen ist es auch Schneefall einfacher. Vor allem, wenn du eben schon nach ein paar Wochen schon nicht gespielt hast. Melanie? Melanie? Ja, musst was ist? Du musst im Leiter ja nicht reingehen. Doch, Das haben wir nicht. Ich gehe immer rein. Was? Vorlage! Für ein Goal! Yes! Hast du das Goal jetzt gesehen? Ich bin auch da, ja. Ja, aber Der ist gekommen wie eine Granate. Aber genau in den Winkel. Andere ist, ich bleib hinten. Ich gehe vor. Ja, der andere bleibt da hinten. So eine Jacke. Meine, heb dich zurück, bitte! Heb dich bitte zurück! Oh Mann, mein Mikrofon. Nein, ich brüllt halb nach nicht. Deswegen spiele ich mit dir gerne Rocket League, sie raschen bei jedem Goal völlig aus. Also, Let's go, go. Geh jetzt mal weg da. Blöde. Aber Melanie kann auch ragen. Kann ich sehr gut. Oh! Nee, ich wieder. Gibt's nicht! Weißt du, du bist angeschossen worden! Du hast das Goal nicht gemacht! Doch! Ich kann nicht mehr zurückkommen. Und ich könnte einfach versprochen, wir wahrscheinlich. Das heißt, sorry für die scheiß Tonqualität, aber wir haben jetzt andere Mikrofon müssen nehmen. Oh mein Gott! Oh, jetzt darf Jetzt, man nicht. oh, jetzt kommen wir zu führen. Ja, jetzt haben sie alle check ich zwei Goal. Wo bist du? Oben. Wo oben? Nein! Was soll jetzt das? Komm, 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 komm! Ja, ich schon Geh in die Mitte, geh in die Mitte! Bin ich schon. Ah, da kommt so ein blöder Blauer. Das ist wie im FC. Wir haben auch immer mit dem Wort. Aber ich treffe meistens Goal. Also Ball. Scheiße. Nein. Aber jetzt sogar. Achtung! Na, scheiße. Ich bin noch vor, aber ich krieg's nicht vorgekommen. Ja. Nicht so wie ich gesagt habe. Ja, wie gesagt, es ist so. Ich kann, du bist besser als mit den Punkten als ich. Oh shit. Das kratzt jetzt richtig an deinem Ego. Aha, Schnurren. Ich gang, ich gang, ich gang. Ich gehe auch. Du musst mir nicht verbieten zu gehen. Ich kann nicht, dass du nicht darfst gehen. Ich hab gesagt, ich gang. Ich hab dich nicht verwirrt. Ich hab pariert. Nein. Wie Gigi Buffon. Hör mal auf mit dem. Grusige. Oh! Hure Höge. Ah, Charakter. ah. Hau ab! Das ist meine Kiste, meine Kiste! Ah Mann, das wäre noch fast meine gewesen. Schau doch an. Die Das wäre noch andere meine schlägt mich einfach! Das wäre mein Ziel. Schau. Ich jeden Ball kann ich den wegschupfen. Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Komm ich den ankrochen? Siehst du, Ah, dort neben dran bin ich gewesen, Mann. Ja, jetzt bin ich über dir, hä? Ah, ich gehe vorne. Mach. Oh. Ah, was soll das? Ah, du kannst gerade zurück über. Ronaldinho on the ball. No, Nein! Zurück! Alle zurück. Komm, pariert. Hau jetzt ab. Hau doch du ab. Ah, das ist mein Ball. Geht mit, geht mit. Melly, du bist so. Oh, Du bist mir. shit. Ja, ich hab gar nichts gemacht. Ich habe fast das gut gemacht, aber okay. Nein! Was hast du gemacht, Alessio? Ich hab die falsche Tasche gedrückt. Oh, shit. Oh Gott, nein! Oh, Hätte ich einen zerfetzt? ja, Wer? der hintere. Ja, dann komme ich auch. Und wenn das jetzt Goal wäre, das wäre noch Goal von mir gewesen, weil der andere. Gut. Ah, das sind so blöde Hunde, echt. Die haben den Goal. Die haben Hallo, lass es. Was? Ja, Die schöpfen mich da wieder im Zeug umeinander. Bist du Käse? Sicher jetzt? Ja, einfach. Die machen Eigengoal. Die sind ja hure dumm. Und wieso bekommst du das Goal? Keine Ahnung. Ich glaube, die haben extra gemacht. Ich glaube, denen schießt an. Gell? Nein, der andere hat das Eigengoal machen, der letzte, der 30 Punkte hat und der andere regt sich auf. Ah, ich gehe. Nein, ich kann auch. Nein. Ich komme zuerst. Wirklich, weil ich Kontakt habe. Aber nachher ein Geiles machen. Sicher nicht. Weißt du noch, also das will ich noch kurz mal erzählen, wir haben das vor einem halben Jahr öfters mal gespielt. Wir gönnen dir mal. Juhu! Ich natürlich selber Flieger von dieser Mannschaft. Ich bin oben, siehst du, wie lange ich fliege? Jetzt komme ich zurück. So, wir kennen uns in der nächsten Runde, dann erzähle ich euch noch das Geschichtli. Und wieder geht's in der zweiten Runde, wir spielen wieder schneefrei, wir haben leider keine gute bei Rocket Labs und Kerber gefunden. Ich lang gegangen, ich sag, komm, machen wir halt schneefrei wieder. Zur zweiten Runde. Und entschuldige mich nochmal wegen der Tonqualität, das Moment ist wirklich nicht gut. Aber ich bin im Moment Sachen am Stellen. Wie zum Beispiel ein Auto, das ich mir bestellen will und diverse Kameras planen für den nächsten Vlog. Das wird dann im Oktober kommen, da bekommen wir dann Informationen. Bist du das jetzt? Ja, ich rufe halt fast. Was mache ich da? Ja, frage ich mich auch gerade, was ich da mache. Komm mal, komm mal, komm mal. Du musst retten. Hab ich schon. Oh. Was hat er für ein hässliches Auto, mit dem, der mit uns ist? Das ist ein Jeep. Nein, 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 renn. Nein, nein! Bist du jetzt ohne Scheiß drüber gekommen? Ja. Bitte, bitte geh dich verschiessen. Ohne Scheiß jetzt. Schau das an. Ja! Ach du Scheiße. Also wenn das so schon anfängt. Ich glaube, ich hoffe auch, dass du kein Goal machst. Der andere ist... Wenn jetzt das nochmal das Goal passiert, wegen dem, dann kann ich gar nicht mal so Mikro kaufen. Ja! Hast du wieder gut gemacht. Aha, das ist meine Schulter gewesen. Ja, da. Schön Stopp. Neues Titel für das Volk. Neues Titel. Ja, ist gut, ich kann Sprachfehler, kann ich nicht dafür. Randale! Randaliere. Randaliere. Oi! Wo bist Oh Gott, ich bin so dumm, ich habe weggenommen. Das Spiel ist nicht meins. du? Nein, BO3 ist eindeutig dein Spiel. Das ist ja gar nicht BO3. Ja, aber im BO3 meine ich, bist du noch scheiße. gell? Ja, danke. Oh, das ist schön gemacht. Was habe ich jetzt gemacht, hä? Komm, zeig. Keine Ahnung, wie das gemacht. Ach du Scheiße, kommt der schnell. Der kommt ja wie eine Granate. Nein. Nein. Bist du das gewesen? Ich habe gar nichts gemacht. Du hast mich weggeschöpft. Ich habe gar nichts gemacht. Doch, das bist du gewesen. Ja, das geht nicht wohl. Aber ich glaub's mir, ich glaub's mir, ich glaub's mir. Du bist so blöd! Du bist so blöd! Ich habe nur das Goal klauen. Du bist so blöd! Ja, ich weiss, dass ich blöd bin. Was für eine Parade, Alter! Ja, jetzt kannst du abhauen. Ich kann abhauen. Ja, halt ich bin kein Baum mehr. Oh nein, bitte nicht. Bitte kein Goal von ihr. Oh Gott. Glück. Wieso nicht? So sterben meine Zuschauer an Tinnitus. Tinnitus kannst du nicht sterben. Also da folgen Depressionen schon. Yes. Bitte nicht auf meine Schulter. So. Ich bin völlig lediert. Ich alles Mann, ich weh. will auch ein Goal machen. Bleib du bei deinen 20 Punkten, das ist gut so. Hab Platz. Das ist meine Chance, das ist meine Chance. Da Mitte. Da Mitte! Melli, wieso bist du immer hinter mir? Ja, weil ich dich halt immer will verfolgen. Du musst mich jetzt verfolgen. Wenn du siehst, dass ich auf der Seite den Ball habe, dann gehst du natürlich in die Mitte. Nein, dann will Doch. ich bei dir sein. Oh. So herzig. Ah, Scheiße, Mann. Ich dachte, das mit dem Team Skill vergessen. Was ist das Geld? Ja. Also meinst du jetzt, dass wir Wir hau ab, Mann! Das ist unglaublich. Ja, es ist wirklich unglaublich, was du machst. Ja, ich mach gar nichts. Eben. Hau mal ab jetzt da. Jetzt machen Oh, bist du kaputt gegangen? die. Ja, bin ich. Nein, Jesus. Mann, ich will jetzt das scheiß Goal machen. Jetzt darfst du rein. Nein, das ist nicht blind. Ja, sieht ja Wow. blind. Nein, bin ich gar nicht. Das ist jetzt auch. Nein. Nein, nein. Ja, toll. Toll, Alessio. Wieso ich? Was machst du denn? Ich versuche gerade ein Goal zu machen. Du musst mal schauen, dass keiner kommt. Wer sie vorne nicht macht, bekommt sie hinten. Ist es so? So. Oh. Ah, ich kann mir ganz Gas geben. Ich hab schon gedacht, oder so. So dumm. Ich kann. Ja, geh. Super. Ich kann super mitspielen. Oh shit, ich kann immer. Du hast jetzt gerade mich beleidigt. Ja. Nicht sein Ernst. Nicht sein fucking Ernst. Nicht fluchen. Nee, aber es kann doch jetzt nicht sein. Der Der hat jetzt eine verdammte Chance gegeben. Nein, unser eigener Mitspieler Ich hat weiss! Ich hab's ja gesehen. den Kopf verdammt. Du nicht Mitte, du nicht Mitte, du nicht Mitte. Oh, Ich bin in der Luft. Toll. Oh, das wird lustig. Nein, gibt's nicht. Boah, was? Nicht immer negativ denken. Warte, Ball nach vorne. Komm, wir machen es wie letztes Mal. Achtung! Ja, das Geschick habe ich gar nicht erzählt. Warte, warte, warte. Geh mit, Melli. Nicht jetzt bitte. Ja! Und genau das habe ich gemeint! Also, jetzt haben wir gewonnen und das ist vor ein paar Wochen, ein paar halben Jahren, wo wir gespielt haben, auch passiert. Wir sind 2-2 gewesen und der Ball ist an der Wand die ganze Zeit gewesen und über 30 Sekunden lang. Oh, und die Gegner haben die Revanche. Hey! Das zusammen, machen wir so, wir nehmen jetzt gerade die Folge nochmal auf, die Revanche, also es kommt der morgen, heute kommt die Folge noch. Dann fällt die Revanche, wir sehen uns also morgen. Bis dann und ciao. Tschüss!